Leute, Rudi und ich sind wieder unterwegs auf großer E.ON Deutschland Tour. Und was gucken wir uns an? Das hier. Ja, diesmal bin ich hier wirklich auf historischem Grund, nämlich ich bin auf dem Gelände des ehemaligen Bergwerks Lippe-Westerholt. Und hier wird auch neue Energiegeschichte geschrieben, denn guckt euch das an. Das ist sie. Das ist die Straße der Zukunft. Straße 4.0. Worum es da geht, was die Straße alles kann, guckt euch das an auf dem E.ON YouTube-Kanal. Und da steht's, dass wir bewegen mehr, also jetzt alle zusammen angucken. Ist so. Habe ich dieses Modell gebaut, um das jetzt unserem Gartenbauer nochmal zu zeigen, wie wir uns das vorstellen. Das ist die Poolabdeckung. Die kann man dann so aufmachen. Das ist ein Baum. Das bin ich. Und das ist Jana und das ist Rudi. Thora hat ein Lego-Modell von unserer Gartentreppenanlage gebaut. Hier mit Hilfe von Benji, der die richtigen Klötze rausgesucht hat. Jetzt ein bisschen debil wirkt, aber oder wir könnten das natürlich auch über diese Steine lösen. Die beiden Männer sind schwer beschäftigt. Wir spielen Lego. Oh, das kann ich tatsächlich hier ganz gut. Ich könnte dir das hier anbieten. Oh ja, die kann ich auch gut gebrauchen. Leute, ich habe mal eine Frage an alle Kaffeefreunde und Siebträgeranten hier. Immer wenn ich einen Kaffee mache, ne? Das läuft ja da hinten durch, aber da läuft auch Wasser durch. Aber mehr als sonst. Ist das normal oder was ist da kaputt? Hier die Frage, Marcel, du bist doch Pro oder ich weiß nicht, alle Hobbybaristas da draußen, aber vor allem die Siebträgeranten. Was ist das? Liebe Tore, ich glaube, das hängt mit deinem Überdruckventil zusammen, wenn ich das so richtig erkannt habe. Sprich, irgendwas ist defekt, deswegen gibt es aber das Überdruckventil. Und damit nicht zu viel Druck auf dem Kessel ist, entweicht dann dort Wasser. Aber ich kann dir auch eine Empfehlung aussprechen. Ne, die arbeitende Bevölkerung, und falls du mit deinem Siebträger nicht klarkommst, dann geh doch mal wieder zurück zu einer schönen, guten alten Filterkaffeemaschine. Ladies and Gentlemen, es ist mir tatsächlich eine große Ehre, an dieser Stelle bei den Smile Awards den Sieger in der Kategorie Bester Künstler verkünden zu dürfen. Und es ist Khalid Bonoir. Herzlichen Glückwunsch. Wirklich ein sehr guter Typ, muss ich sagen. Was der alles kann, das ist unglaublich, Leute. Er wird beschrieben, ich habe das hier gerade mal geguckt, beschrieben als ein charismatischer Macher. Er ist dazu auch noch ein sehr guter Moderator bei Rebel Comedy. Er ist Synchronsprecher, Schauspieler und. Eigentlich kann er alles. Aber es ist mir an dieser Stelle total egal, denn er ist vor allem eins, er ist verdammt lustig. Er spricht sehr aktuelle Themen an, kann über sich selbst lachen, bricht damit wirklich Grenzen, ohne, und das finde ich wichtig dazu zu sagen, ohne die Grenze des guten Geschmacks zu überschreiten. Und deshalb an dieser Stelle herzlichen Glückwunsch. Und jetzt heißt es Shishas für alle. Und dieses Jahr ist er... Thora hat ein Lego-Modell von unserer Gartentreppenanlage gebaut. Hier mit Hilfe von Benji, der die richtigen Klötze rausgesucht hat. Jetzt ein bisschen debil wirkt, aber ist so. Habe ich dieses Modell gebaut, um das jetzt unserem Gartenbauer nochmal zu zeigen, wie wir uns das vorstellen. Das ist die Poolabdeckung. Die kann man dann so aufmachen. Das ist ein Baum. Das bin ich. Und das ist Jana und das ist Rudi. Und das sind die Treppen. Mega. Schöne Grüße von unserer Baustelle. Ich messe gerade hier noch ein bisschen rum mit meinem Laser. Denn da oben muss noch ein Punktfundament gesetzt werden. Hier ist jetzt verfüllt. Und ich habe ein neues Spielzeug. Ich habe das heute Mittag schon gefilmt und ich zeige euch das jetzt. Leute, ich habe ein neues Spielzeug. Da unten steht ja mein Trecker und der Bagger. Und jetzt habe ich mir das zugelegt. Ein Verdichter
Das ist schon ganz geil, aber jetzt kommt's. Ich habe mir auch dazu einen Kettendumper gekauft. Das ist so geil. Habe ich schon so lange überlegt. Hier, hydraulisch kann man das Ding heben und so 500 Kilo gehen da rein. Denn ich muss diese ganze Erde dahin bekommen. Das ist der Plan. Ich freue mich. Guck dir das an. Schön. So, und hier hat sie ja jetzt auch schon einiges getan. Der Berg ist fast weg. Auch da unten ist einiges weg. Und hier ist ganz viel dazugekommen. Das muss alles verfüllt werden. Das auch noch. Der Baum ist noch weg. Aber jetzt muss ich erstmal nach Berlin. Aber es ist so schön. Da steht der gute Dumper. Morgen. So, gleich geht's nach Berlin. Da hinten steht schon mein Koffer, aber vorher muss ich noch mal einen Adventskalender öffnen. Ich baue nämlich einen Oldtimer-Traktor, einen kleinen roten Traktor. So wie ich den in echt habe, baue ich den in ganz klein. Hier. Ist jeden Tag so ein Teil drin und dann steht hier was zu der Geschichte noch in diesem kleinen Büchlein. Kann ich ein bisschen schmökern. Ja, und dann habe ich den bald fertig. Danke, liebe Schwester. Ich habe gedacht, okay, vielleicht bin ich irgendwie so aufgeregt, dass es mir auf den Magen schlägt. Aber nee, ich war dann tatsächlich schwanger und ja, keiner wusste es, außer einer Person habe ich es erzählt. Und zwar Tore. Tore wusste als einziger, dass ich schwanger bin, weil ich gedacht habe, so hey, vielleicht sollte der das wissen, falls irgendwas ist oder keine Ahnung was, dann weiß er auf jeden Fall Bescheid. So, wollen wir mal gucken, ob Frau Gerke schon da ist. Hallo. Ach, Herr Schulte ist schon da, fast genauso schön. Hi. Hallo. Zeig dich. Kannst du irgendwas Lustiges machen? Tanz doch mal bitte. Okay. Можно купаться. Поднимайся. Guten Morgen, liebe Leute aus meinem Hotelzimmer. Das habt ihr schon sehr oft gesehen. Hier bin ich auch sehr oft. Zu oft. Und immer im gleichen Zimmer, witzigerweise. Aber gut, darüber wollte ich gar nicht sprechen. Was anderes. Gestern habe ich ja mal wieder was von unserer Baustelle gezeigt und da haben ganz viele gefragt, ey, zeig doch mal mehr vom Haus, was hat sich ja getan? Ey, da hat sich so viel getan, das ist wirklich unfassbar. Und ich zeige euch 3 Räume. Ihr müsst einfach nur schreiben, welche. Hier, ich habe jetzt mal so eine Frage gestellt und ihr schickt mir welche Räume und dann, ja, dann zeige ich sie euch. Keine Ahnung. Klo, Küche, Schlafzimmer, los geht's. Ladies and Gentlemen, Lena Gerke! Hello, I'm back! Boah, guck mal, wie sie aussieht. So, guck dir das mal an. Oh Mann, jetzt können wir uns doch nicht mal umarmen. Nee, das geht nicht. Aber guck, das sind neue Bilder. Neue Bilder. Hier hat Lena was zu spielen. Meine Garderobe sieht jetzt ein bisschen anders aus als früher, ne? Windeln, Stimmt. was zu essen, Brei. Früher haben wir hier Bierchen und so getrunken, das ist alles vorbei. Erinnerst du dich daran, dass ich genau vor einem Jahr dir hier in dieser Garderobe erzählt habe, dass ich schwanger bin? Stimmt. Du warst der einzige am Set, der es wusste. Ja, aber ich war auch einer, der es schon geahnt hat, weil sie wirklich alle Süßigkeiten in diesem ganzen Gebäude aufgegessen hat. Wir haben über irgendwelche wichtigen Dinge gesprochen und dann immer so, ja, stimmt, müssen wir drüber reden, aber gibt es irgendwo noch Gummibärchen? Und dann waren die Gummibärchen, gibt es irgendwo Schokolade? Zeig dir mal das Publikum, die freuen sich, das ganze Publikum freut sich schon auf dich. Meinst du, die klatschen gleich?
Ladies and Gentlemen, schöne Grüße aus dem Studio. Da sitzt Thilo und da ist Frau Gerke. Nee, andersrum. Das ist Thilo, ich bin Frau Gerke. Nee, das fällt mir gerade noch auf. So, guck dir das an. Hallo, möchtest du irgendwas sagen wie willkommen? Nee. Willkommen bei The Voice of Germany. Guck, sie kann es noch. Sie kann es noch, als wäre sie nicht weg gewesen. Ich habe sie aber auch aufgeschrieben. So, hier übrigens nochmal zu meinen schicken Taubensocken. Das sind nicht irgendwelche Taubensocken, Leute. Das sind Hochzeitsocken. Die haben wir zur Hochzeit geschenkt bekommen. Deshalb hier schöne Grüße an Clara. Heute war ein sehr wichtiger Tag, an dem ich sie getragen habe. So, liebe Leute, jetzt geht's ab ins Studio. Gerade noch die Bundespressekonferenz angeguckt mit den Maßnahmen jetzt ab Mittwoch, die gelten. Das ist natürlich alles verrückt, aber sowas von nötig. Umso mehr freue ich mich wirklich, heute ein bisschen Live-Musik erleben zu können und einfach gute Laune und Freude und Mitfiebern mit unseren Talenten. Wir machen das hier wirklich unter strengsten Voraussetzungen zum Schutz aller, die da arbeiten und einfach dafür, dass wir ein bisschen Unterhaltung nach Hause bringen können, weil es ist doch gerade wirklich einfach wichtig. Deshalb ab geht's zu den Proben. Und? 602. So, jetzt stehen wir alle, die Sessi, der Thilo und wir müssen alle jetzt zum Corona-Schnelltest. Das machen wir jeden Tag und dann sind wir fertig. Advent, Advent, die Nase brennt. Krass, oder? Jahr saßen hier einfach noch Tausende von Menschen. In diesem Jahr sind wir alleine, aber es fühlt sich gar nicht so an. Unsere neuen Freunde sind da. Wir machen jetzt einen Test. Du musst dich jetzt nach da drehen, ich verstecke mich im Publikum und du musst mich suchen. Und ich schwöre dir, du wirst es in unter, was sagen wir, 10 Sekunden nicht schaffen. Nee. Ich bleibe hier stehen, ja, und von hier aus musst du erkennbar sein irgendwo. Ja, also nicht hinter deinem Screen verstecken. Ich verstecke mich. Ich bin so aufgeregt. Hat er da gerade so rumgetrampelt? Ich bin mir ganz sicher, dass er rechts oben sich irgendwo hinsetzt. Okay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, oh mein Gott. 3, Wo bist du? 2, Wie im Labyrinth. 1. Du bist da oben! Ey, ich schwör's dir, man sieht es nicht. Es ist total spooky. Tore 1, Lena 0. Let's go. Aber nee, aber guck mal, Fabi, hier durchlaufen. Guck mal, die sind da. Dickerchen, Dickerchen, Dickerchen. Eine Stimme, so wie sie jetzt klingt. Sag mir so, wie ist. Ihr müsst die guten Fragen haben. Ja, wirklich. Jetzt geht's los. Bauch rein, Brust raus. Genau, aber Blick immer zu mir, bitte. Los geht's, ab geht die Post. Genau. So, ja, gib uns mehr den. Ja, bisschen mehr sexy, bisschen mehr sexy. Gerade laufen die letzten Vorbereitungen fürs Halbfinale heute. Eine ganz wichtige Sache müssen wir noch klären. Sonst gehen wir hier nicht aus der Garderobe raus. Nee, sollen wir sagen, was es ist? Okay, sag du. Das Sockenproblem. Welche Socken soll ich im Finale tragen? Zeig jetzt drauf, Lena.
Genau. Die? Nein, die. Zeig auf die bitte. Die Ananas. Oder die? Die oder die? Okay, lasst euch überraschen. Es wird crazy. Finale und es geht auch noch um was anderes. Ich sag mal, wir beide haben ein Hotelzimmer nebeneinander. Und ich verrate das jetzt einfach mal. Ich konnte die letzten Nächte sehr schlecht schlafen, weil von rechts echt laut gesungen wurde. Du hast ja schon ein paar Songs vorbereitet, ne? Ach so. Verraten, der ist ganz cool, der Song. Auch wenn ich ihn schon nicht mehr hören kann. Ich habe ihn die Nächte lang genug gehört. Also, für euch... So, was für ein Halbfinale, ne? Und jetzt hier Ruhe. Normal würden wir jetzt ja hier feiern wie die Bekloppten. Aber vielen Dank an Ali. Die hat mir das hier hingestellt. 2 Tegernseher und eine Kerze. Danke, das ist... So Leute, jetzt zeige ich euch mal was. Das ist unfassbar, was wir hier alles haben. Oder besser gesagt, Jana hier alles hat. Wir haben jedes Produkt für die Haare, für den Körper, Deos, Haare, Cremchen. Wir haben wirklich alles. Das braucht man auch. Ja, genau. Zumindest als Beauty Prepper. Ja, Beauty Prepper, genau. Wir sind Beauty Prepper und wir sind hier auch Drogerie Schölermann. Also falls ihr irgendwas braucht, wirklich super praktisch. Ne, Rudi? Auch du. Ganz lustig, Tore beschwert sich immer über die ganzen Sachen, aber auf mystische Art und Weise werden die Dosen immer leerer. Das heißt, irgendjemand außer mir aus diesem Haushalt benutzt sie. Und ich wage jetzt einfach mal zu behaupten, es ist nicht Rudi. Ja, okay. Kann tatsächlich vielleicht sein, dass das mal vorgekommen ist, aber ich sage euch auch warum, weil mir das viel zu anstrengend ist, mir da selber Sachen rauszusuchen, weil es da so viel gibt und deshalb habe ich was viel Praktischeres. Wirklich, gerade für uns Männer. Das können wir uns einfach gut merken. Ich genehmige mir seit jetzt schon über einem Monat jeden Morgen hier so einen kleinen Shot rein und fertig. Und das Gute ist, Jana hat ihre eigenen, brauche ich auch nirgendwo was klauen. Da kannst du natürlich sagen, hör, was soll das? Gut, ich nehme ja auch irgendwelche Vitamine zusätzlich, ne, weil meine Ernährung halt nicht perfekt ist. Und warum soll ich dann nicht auch was für meine Haut tun, die sehr viel mitmacht? Ich meine, alleine beim Job, ne, im Studio immer geschminkt und so, auf der Baustelle irgendein Staub, im Sommer die Sonne, im Winter die Kälte. Und da kann ich das doch machen. Mega praktisch. Hier, zack, da ist alles drin. Vitamine, Zink, Hyaluron, Säuren und. Also kann ich echt empfehlen. Eins, 2, 3. Fast. Nicht schlecht. Jetzt macht Tores. Achso. Lustiger ist, wie Rudi guckt. Pass auf, bitte. 1, 2, 3. Eins, 2, 3. Er wollte dich essen. So, Jana und ich rüsten uns gerade aus für die Zeit zwischen den Jahren, damit wir ordentlich zu tun haben. Fliesen, streichen. Was noch? Mörtel. So. Janas neue Platte. Ja. 1, 2, 3. Fast. Nicht schlecht.
Jetzt macht Tores. Was? Lustiger ist, wie Rudi guckt. Bis auf, 1, 2, 3. Eins, 2. Rudi, was ist los? Was ist los? Hast du eigentlich schon was gefressen? Hast du schon was gefressen? Wintermärchen. Rentier mit Äpfel, Kurkuma und Rapunzelsalat. Möchtest du das haben? Leute, ganz wichtiger Hinweis, ihr werdet wahrscheinlich für euch jetzt schon überlegt haben, was es Weihnachten gibt, aber habt ihr mal darüber nachgedacht, was euer Hund zu Weihnachten bekommt? Habt ihr mal darüber nachgedacht? Hier, Rudi, wichtiges Thema, genau. Und er weiß auch schon genau, was es gibt. Und es ist tatsächlich die Wintermärchen-Edition von Terra Canis. Und das ist wirklich was, da könnt ihr mal wirklich was Besonderes für euren Hund machen, sozusagen ein Festtagsmenü. Nur hier auf jeden Fall die Warnung, wenn ihr das einmal macht, dann werdet ihr eurem Hund nie wieder was anderes kaufen. Denn euer Hund wird es lieben und euch danken. So, jetzt hier, ich habe gesagt, ich zeige 3 Räume von der Baustelle aus unserem Haus. Jetzt rate mal, was die Räume sind, mein Schatz. Küche. Küche, absolut richtig. Hier ist sie. Da kommt die Küche hin. Soweit ist sie im Moment. Hier ist provisorische Küche, gerade für die Arbeiter. Aber hier kommt die Küche hin und das Schöne ist bei dieser Küche, wir bekommen hier eine Insel. Jana hat das ja alles perfekt geplant und die geht dann mit Blick hier raus beim Kochen. Das ist die Küche. So, der zweite Raum. Bad! So, und Bad. Man am meisten Zeit neben der Küche. Genau, das ist hier unser Gäste-WC. Den hat Jana jetzt, glaube ich, über Wochen geplant. Ist ja auch der wichtigste Raum, weil da alle unsere Gäste immer sind. So, und da hat Jana ganz besondere Fliesen rausgesucht. Da hinten kommt was Geiles hin. Da kommt nämlich ein Urinal, das wollte ich. Und daneben kommt was? Ein Dusch-WC. Unser Dusch-WC. Das ist der Hammer. Wenn ihr es einmal gemacht habt, wollt ihr... So sauber wart ihr noch. Fliesen rausgesucht. Da hinten kommt was Geiles hin. Da kommt nämlich ein Urinal, das wollte ich. Und daneben kommt was? Ein Dusch-WC. Unser Dusch-WC. Das ist der Hammer. Wenn ihr es einmal gemacht habt, wollt ihr... So sauber wart ihr noch nie nach dem Klobesuch. So, und das dritte war die Garage. Die wollten, glaube ich, viele Männer sehen. Und die ist hier. Hier kommt die Garage hin. Eine sehr große Garage. Und das war mein Traum. Kann Rudi hier reinspringen? Rudi, hopp. So, perfekt. Ist geil, oder? Im Notfall kann man aber auch die Kinder hier drin waschen. Abspritzen. So, wir brauchen jetzt tatsächlich nochmal eure Hilfe. Es geht nämlich darum, ein Holz auszusuchen. Wir haben ja in unserem Schlafzimmer was geplant? Eine Sauna. Ja, eine Sauna aus Holz. Und die Herausforderung ist, dass wir zwar Fliesenboden unter der Sauna haben, aber direkt angrenzend Holzboden. Und deswegen muss das Holz natürlich entweder vom perfekten Farbton genau dazu passen oder im Kontrast stehen. Ne? So. Und jetzt müsst ihr entscheiden. Übrigens, wenn die Sauna fertig ist, wir nehmen nur 6,50 € Eintritt, könnt ihr alle vorbeikommen. Ja, ein bisschen mehr Eintritt, wenn Tore nackig einen Aufguss macht. Ja. Also Tore hat gerade einmal so gemacht, der ist es. Und ich so, so geht das nicht. Das ist ein Prozess. Man muss jetzt 1000-mal hin und her überlegen, bevor man die perfekte Entscheidung hat und nicht einfach das Erstbeste nehmen. Fliese passt. Okay, nach einer halben Stunde weiteren Diskussionen haben wir uns tatsächlich auf einen Holzton geeinigt. Und deswegen meine Bitte an euch, könnt ihr jetzt bitte auch für den Ton abstimmen, nicht nur, dass wir jetzt dann wirklich in die Bredouille kommen und ihr was anderes besser findet. Das kommt jetzt genau hier in die Ecke rein.
Da kommt die Brause runter und dann kann man Rudi perfekt duschen, direkt wenn man aus dem Garten kommt. Genau, das ist nämlich Rudis Duschtempel. Den haben wir kreiert und Schwörer hat ihn direkt für uns gebaut. Da kann Rudi hier reinspringen. Rudi, hopp. So, perfekt. Ist geil, oder? Im Notfall kann man aber auch die Kinder hier drin waschen. Abspritzen. Sehr gut. Haben, aber direkt angrenzen, Holzboden. Und deswegen muss das Holz natürlich entweder vom perfekten Farbton genau dazu passen oder im Kontrast stehen. Ne? So. Und jetzt müsst ihr entscheiden. Übrigens, wenn die Sauna fertig ist, wir nehmen 6,50 € Eintritt, ihr könnt alle vorbeikommen. Ja, ein bisschen mehr Eintritt, wenn Tore nackigen Aufguss macht. Ja. Liebe Leute, ihr wisst ja vielleicht, ich bin bekennender Whisky-Fan. Ich gönne mir ganz gerne mal nach irgendwie einem besonderen Projekt einen Schluck guten Whisky. Und diese Tradition würde ich gerne weiterführen. Ich habe nämlich hier 3 sehr besondere Tropfen von Johnnie Walker Blue Label. Das sind alles limitierte Editionen zwischen 60 und 300 €. Und die habe ich nicht für mich gekauft, sondern ich würde die gerne verschenken an Menschen, die mir entweder viel bedeuten oder die dieses Jahr Besonderes geleistet haben. Aber bevor ich das mache, zeige ich euch jetzt erstmal die Edition. Das ist ganz geil. 200 Jahre Johnnie Walker, darum geht es. Und ihr müsst hier einfach mal hochswipen und euch das angucken. Diese ganze Geschichte von dem Lebensmittelgeschäft John Walker Sons bis hin zu dieser Legendary 8 Edition, die man eigentlich gar nicht trinken darf, weil sie viel zu krass ist. Also 3 besondere Whiskys für 3 besondere Menschen. Am Montag gehen die raus. Bis dahin werde ich mir das ganz gemütlich überlegen bei einem Glas Johnnie Walker Celebratory Blend. Übrigens ohne Wasser, ohne Eis, einfach pur. Cheers. Ich bin jetzt im Studio und ich kann euch das mal zeigen. Hier ist eine Covid-Schlange. Oh, Tore ist schon wieder richtig gut drauf. Ach du Scheiße. Irrenhaus. Super. 5, 4, 3, 2, 1. Dein Mann macht das sehr mit. Danke. Leute, guckt mal, wer gerade angekommen ist. Michael Patrick Kelly wieder am Start. Willkommen zurück. Thank you. Freut mich sehr, hier zu sein. Morgen dann auch im Finale mit dabei. Tja. So.
Ist hier eigentlich nicht kalt? Mir? Nö. Nee, ich habe Wärmesohlen an. Tatsächlich. Wirklich jetzt? Ja, ich habe Wärmesohlen in den Schuhen. Haben wir da nicht irgendwann mal drüber gesprochen? Die ziehe ich auch im Wald ganz gerne an. Passen die in diese schönen Schuhe? Das ist ja auch der Holz auf Wald. Sehr Finalwald. Also, hast du ja polnische Füße, ich habe automatisch immer Ja, ich weiß. So, hinterher immer die Schuhe auswechseln. Ja, schön. Ja, und draußen hatten wir ja gerade Feuer auf der Bühne, deshalb. Und jetzt sitzt er hier im Finale und tritt auf mit einer Dame, die war auch schon mal hier vor 3 Jahren bei The Voice Kids. Ja, also, danke, Paula. Nice. Die wichtigste Frage des Abends, der Voice of Germany 2020. Jetzt ist der Mann endlich wieder zu Hause. Jetzt können wir auch die 4. Kerze anzünden. Ich habe nämlich extra gewartet. Also Schatz, schnell. Wir sind schon einen Tag im Verzug. Ach stimmt, du bist. Ja. Eigentlich ist das Blödsinn. Eigentlich müssen wir die immer abwechselnd anzünden, damit die alle gleich abbrennen. Nein, so sieht man doch, wie die Zeit vergeht. Finale ist durch. Ich bin für 2020 auch ehrlich gesagt durch. Und jetzt gibt's Geschenke. Ich habe das ja letzte Woche gesagt. 3 besondere limitierte Whiskys für 3 besondere Leute. Und an wen die gehen, sage ich euch jetzt. 200 Jahre Johnny Walker. Das ist die 200-Jahres-Jubiläumsedition. Und diese besondere Flasche geht an ganz besondere Freunde von mir. Passend zu den 200. Die haben es nämlich geschafft, in diesem Jahr 20.000 Brieffreundschaften zu vermitteln an Menschen, die sonst keine mehr haben, die ihnen schreiben. Jungs, und das finde ich so geil, was ihr da macht.
Macht bitte weiter, gönnt euch bitte auf eure tolle Arbeit einen Schluck guten Whisky und ich spende auch noch 500 € für Stift und Papier. Die limitierteste Edition von allen geht raus an einen der wichtigsten Menschen in meinem ganzen Leben. Und das ist mein Papi. Der hat sich sein Leben lang für unsere Familie den Rücken krumm gearbeitet und ist so einer, der sich nie so richtig was gönnt. Und verrückterweise weiß ich erst seit letztem Jahr, dass er auch schon als Student Johnny Walker Blue Label getrunken hat. Und deshalb, lieber Papi, diese Legendary 8 Version, die es so nie wieder geben wird und die man eigentlich gar nicht trinken sollte, wie man sagt, die wirst du dir gönnen. Die ist für dich. Danke für alles und vielleicht lässt du mich ja mal probieren. Eigentlich war das ja für uns alle ein beklopptes Jahr und deshalb haben wir auch eigentlich alle einen guten Tropfen verdient und deshalb geht diese nächste Flasche an einen von euch da draußen raus und das ist echt cool. John Walker & Sons war damals das Lebensmittelgeschäft, mit dem das vor 200 Jahren alles begonnen hat. Das ist sozusagen der Ur-Scotch und wenn ihr den trinken wollt, dann kommentiert einfach das Bild, was ich gemacht habe. Irgendwie nett. Und ihr müsst natürlich über 18 Jahre alt sein. Und dann geht die Flasche an euch raus. Leute, keep walking und euch ein schönes Restjahr. Es gibt nichts Schöneres, als wenn man 2 Tage vor Weihnachten alle Geschenke verschickt hat. Jetzt muss noch die Post ihren Dienst tun. Ja gut, die nehmen wir mit, aber die geben wir ab. So, schneiden jetzt hier mal die Fliesen zurecht. Wie oft hast du schon gefliest, Schatz? Das ist meine erste Fliese unter Anleitung von Fliesen-Steven. Heute bin ich Azubi, Fliesenleger Azubi, hier bei Fliesen-Steven. Der zeigt mir nämlich, wie ich fliese. Und wir haben hier unseren Heizungskeller jetzt schon fast fertig. Note 1 bis 10, wie mache ich mich beim Fliesen-Steven? Der 8. Der 8. Das machst du sehr gut. Ja? Von Anfang an super. Ja. Ja, du kannst dich ja selbstständig noch als Fliesenleger. Ja, meldet euch. Stets bemüht, wie man sagt. So, wieder zurück. Ein erfolgreicher Tag. Hier, man sieht die Arbeit. Und das sind übrigens meine Socks of the Day aus einem ganz bestimmten Grund. Mit diesen Socken möchte ich euch auf was ganz Wichtiges hinweisen. Und es ist nicht das neue McDonald's Festtagsmenü oder so. Nein, es geht um was viel Wichtigeres. Es geht um die McDonald's Kinderhilfestiftung. Denn ihr könnt gerade bei McDonald's mit jeder Bestellung einfach eine Postkarte dazu bestellen für 1 € und der Reinerlös davon geht dann an die McDonald's Kinderhilfestiftung. Wisst ihr, ne? 1 €, sonst Cheeseburger, ab jetzt Postkarte dazu. Leute, ich hatte gerade meine Weihnachtssituation für 2020. Ich stand gerade an der Kasse, habe mein Portemonnaie vergessen und ich habe den Knödelteig kaufen müssen. Das war der letzte. Und jetzt hat mir tatsächlich an der Kasse jemand das mitbezahlt. Jürgen Schmidt aus Köln, falls du das hier aus irgendeinem Grund siehst. Vielen Dank, du hast unser Weihnachten gerettet. Wir haben Knödel. So, liebe Leute, schöne Grüße hier aus dem Wohnzimmer meiner Eltern. Und ich klinke mich jetzt aus, lege das Handy weg und das solltet ihr auch alle machen. Ich wünsche euch gemütliche Weihnachten, bleibt gesund und lustig.
Tores Weihnachtsrezept. 137 das Wurstbrötchen. Zutaten: Semmeln, Butter und Wurstscheibchen. In Scheiben geschnittene Semmeln werden mit Butter bestrichen, Wurstscheiben darüber gelegt und vor der Suppe gegeben. Guten Appetit.